Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Mir schauen uns nochmal die schiefe Ebene an, wenn ma hochgestützt die machen. Die Asana, die schiefe Ebene. Dazu setzt eich am Boden, die Füß sind ausgelegt und die Füß sind aneinander. Die Händ setzt hinter eich ab. Die Finger schauen nach vorne. Und jetzt stützt eich fest, dort die Händ in Boden stützen, einidrucken und beamt eich nach oben, sodass die Füß am Boden berühren, die Fußsohlen. Am Kopf neigt in Nacken eini. Gesäßmuskulatur ist angespannt. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.